Hallo Jolin, zu deinem 18. Geburtstag wünsche ich dir alles Gute. Viel Gesundheit bräuchte ich dir mit 18 noch nicht wünschen, aber viel Glück in der Liebe. Deine Eltern machen sich ja bestimmt einige Sorgen. Ja, ich sende dir liebe Grüße hier vom Dachstein. Ich sammle die ersten Schneekilometer und ich habe gehört, du bist großer Vietnam-Fan. Ich hoffe, du drückst mir weiter die Daumen, oder überhaupt die Daumen. Und ich hoffe, dass du deinen 18. Geburtstag richtig feierst, dass du es richtig krachen lässt. Denn 18 wird man ja nur einmal und so jung kommst du mit deinen Freunden auch nicht mehr zusammen. Also lass es dir gut gehen, einen schönen Tag wünsche ich dir und bis irgendwann mal.